Sie ist jetzt da. Sie ist jetzt gerade da vorne irgendwie gesehen. Ich sehe immer noch einen Teil von ihr. Ich habe sie jetzt gerade gesehen, als ich heimgekommen bin. Auf der Hauskamera würde man es sehen, aber ich wollte nicht jetzt noch Videos von der Hauskamera veröffentlichen. Das habe ich auch schon gemacht. Ja, das ist jetzt die Amsel. Sie ist jetzt von da unten raufgeflogen. Wahrscheinlich ist sie irgendwo am Gebäude gegenüber gewesen. Ein Rabe ist noch dort oben. So, und jetzt noch da mit der Zeit verbinden.